Boah, ich darf wieder mal waschen. Er ist so dreckig. Ich gehe noch, ich schaue noch an, dass ich noch ein bisschen abspritzen kann. Der ist so grusig mittlerweile, abspritzen. Und dann die habe ich fett, richtig fett. Ich habe vorne, es ist so krass, wie fahren kann man ohne Problem immer. Das ist kein Problem, das ist der Zwang, dass man fährt. Aber mal putzen oder mal Trittli aufpumpen, Pneu aufpumpen, vergiss den Fisch, Mann. Das ist so vernachlässigt worden. Und ich sag dir, viele sagen, sie wollen nicht fahren, weil es kalt ist. Es ist jetzt auch wirklich ein bisschen kalt geworden, die Sonne weg ist. Aber, los mal, ist das nicht geil? Ist das nicht geil, Mann? Nein, es ist schon kalt geworden. Ich bin jetzt froh, dass ich nicht auf Zürich bin. Und da ist jetzt, denke ich jetzt, boah, teure Tankstelle hat der ausgesucht, Mann. Ja, es ist teuer, aber beim Töff ist es eigentlich sozusagen gleich. Da hat mal einer gewohnt, den ich kenne, im Stahlgüsserei. Was soll ich will sagen? Beim Töff fahren ist scheißegal, wie teuer das ist. Du tankst 10 Liter, das sind im besten Fall aktuell 14 Franken und bei mir jetzt 17 Franken gewesen. Allerdings eben, das ist nicht so tragisch, weißt du. Etwas anderes bei einem Auto oder bei einem Bus, wo weiß ich nicht wie viel.